Also es passiert nicht oft, aber manchmal erwischt man das wilde Gizmo in seinem schlafenden Zustand. Es weiß immer noch nicht, dass die Gefahr sehr nah ist. Es reagiert nicht auf äußere Stimulantien, weil seine Existenz ist auf das Schlafen. Oh nein, es hat uns bemerkt. Oh, ein wildes Gizmo ist erwacht. Hallo. Oh, hallo. Wir müssen es schnell beschwichtigen, bevor sein Zorn uns trifft. Hallo, Gizmo. Hast gar nicht gemerkt, dass ich wieder da bin. Guten Morgen. Na, hast du schön geschlafen? Ja, Feinchen. Oh, dann könnt ihr mal sehen, was der schlafen kann. So, komm. Wir wollen ja nicht nur blenden, ne? Wie so ein Polizeivorhör. Was haben Sie getan? Warum sind Sie auf meinem Bürostuhl? Was haben Sie gemacht? Darfst du das? Habe ich dir das erlaubt? Weißt du das überhaupt? Ja. Oder bist du vielleicht criminally insane? Bist du vielleicht so dumm, dass du gar nicht checkst, was du machst, ne? Du machst alles nur aus Liebe. Ja, deine Intelligenz ist auf dem Minimalstand, aber du weißt, oh, er ist wieder da. Freu, freu, freu. So, jetzt ab. Ab. Komm runter. Ey. Do you defy my name? Na komm, Dickerchen, ich muss mich erst ausziehen. Hast nur Zeit. Gleich schmeiße ich dich runter. Dann packe ich dich am Nacken und dann fliegst du ja richtig runter, ne? Ja, nicht nein. Da. Ja, weißt du, ne? Ja, du weißt Bescheid, ne? Gleich. Hast noch ein paar Minuten.